Totale Verwirrung bei den Fans von Selena Gomez und Justin Bieber. Haben die beiden Teenie-Stars etwa heimlich einen neuen Song zusammen aufgenommen? Und bedeutet das, dass sie diesen Hass bloß vorgespielt haben? Seit heute gibt es nämlich einen gemeinsamen Song. Aber Moment! Denn wer genau hingehört hat, dem dürften die Parts von Justin und Selena bekannt vorkommen. Denn ein raffinierter YouTuber hat einen Remix gemacht aus den beiden Songs von Justin und Selena. Es geht um die Songs Sorry und Lose You To Love Me. Also kein Grund zur Panik. Justin ist weiterhin mit Hailey zusammen und Selena will weiterhin nichts mit den beiden zu tun haben. Habt ihr den Song schon gehört? Und wie findet ihr ihn? Ich bin gespannt auf eure Meinung und freue mich, wenn ihr Check The Celeb abonniert, um immer up to date zu bleiben. Wenn ihr möchtet, könnt ihr auch das Glöckchen oben aktivieren, dann bekommt ihr immer eine Benachrichtigung von mir. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Video! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal!